Sein Blick ist vom Vorübergehen der Stäbe, So müd geworden, daß er nichts mehr hält. Ihm ist, als ob es tausend Stäbe gäbe, Und hinter tausend Stäben keine Welt. Der weiche Gang geschmeidig starker Schritte, Der sich im allerkleinsten Kreise dreht, Ist wie ein Tanz von Kraft, Um eine Mitte, in der betäubt ein großer Wille steht. Nur manchmal schiebt der Vorhang der Pupille Sieh lautlos auf, dann geht ein Bild hinein, Geht doch der Glieder angespannte Stille Und hört im Herzen auf zu sein. When, in the chronicle of wasted time, I see descriptions of the fairest whites and beauty, Making beautiful old rhyme and praise of ladies dead And lovely nights, then, In the blazen of sweet beauties best, Of hand, of foot, of lip, of eye, of brow, I see their antique pen would have expressed Even such a beauty as you master now, So all their praises About prophecies Of this our time, All you prefiguring, And, For they looked but with divining eyes, They had not skill enough you worth to sing, For we, Which now behold these present days, Have eyes to wonder, But lack tongues to praise.